Hi, im heutigen Video soll es ums Umtopfen gehen. Kommen wir kurz als erstes zu ein paar theoretischen Sachen. Erstmal zum Grund, was ist denn überhaupt Umtopfen? Warum muss ich einen Baum umtopfen? Umtopfen ist einfach das, man nimmt den Baum aus der Schale und dann kann man die Wurzeln schneiden. Das ist ganz wichtig, weil die Schale hat nur einen begrenzten Raum. Irgendwann ist vorbei, irgendwann ist die Schale durchgewurzelt und deswegen müssen wir umtopfen. Warum umtopfen, habe ich gerade schon in kleinen Punkt gesagt, dass irgendwann die Schale zu eng wird, aber es gibt auch noch andere Gründe, warum man eben Baum umtopfen muss. In Baum muss man zum Beispiel auch umtopfen, passiert ganz oft auch mal im Winter, dass eben die Schale platzt oder sowas oder ein Baum fällt runter. Das sind auch solche Gründe. Was noch ein Grund ist, was manchmal passiert, manchmal tun hier unten in die Abzugslöcher Ameisen reinkriechen und ihr habt fürchterliche Löcher dann drin im Substrat. Also die Ameisen sind im Prinzip eigentlich nicht schlimm, aber das Problem ist, wenn eine Ameise kommt, kommen auch dann mehrere Ameisen, dann hat man hier unten so ein Loch drin, also ist es dann die Schale, das Substrat hat dann quasi Hohlräume. Das ist auch noch ein Grund, ja, deswegen topft man um und halt, wenn es wirklich dann an der Zeit ist, wenn man sagt, okay, der Baum ist jetzt durchgewurzelt, man braucht eine neue Schale. Zum Thema wann umtopfen, also wann topfe ich im Baum um, gehen wir erstmal jetzt vom Reifezustand der Wurzeln aus, also um den Zeitpunkt des Jahres, das sage ich dann später noch, gehen wir erstmal vom Standpunkt der Wurzeln aus. Also der Baum jetzt hier, mit dem habe ich es ein bisschen übertrieben, der sitzt jetzt 3 Jahre drin. Und der Baum hat mir das auch gezeigt, dass er wenig Wurzelmasse hat, weil die Blätter wurden dann auch immer kleiner, was natürlich schön ist, aber es sind auch ein paar Blätter gewesen, die sahen dann ganz schön schwach aus. Also wusste ich, hier kann immer viel mit Wurzelplatzwachstum sein, also deswegen ist immer viel Platz gewesen. Und man sieht es auch dann, wenn die Wurzeln unten rauswachsen. Genau. Zum Zeitpunkt ist es so, der Zeitpunkt an Umtopfzeit fängt an im März. Es sei denn, ihr habt ein Gewächshaus oder die Bäume im Gewächshaus, dann ist das natürlich jetzt, dann kann es auch sein, dass es schon Mitte Februar losgeht, dass euch die Bäume im Gewächshaus austreiben. Laubbäume grundsätzlich topfe ich im Februar, März um. Das seht ihr dann schon an den Knospen, die werden dann schon grün. Ahorne sind relativ zeitig, zum Beispiel eine Eiche, die treibt erst im Mai, dann habt ihr noch ein bisschen Zeit, also sowas geht auch. Immer grüne Bäume, wie zum Beispiel Wacholder oder Eiben, die kann man im April noch umtopfen. Da muss man aber auch sehen, wie weit die sind und wie weit es mit einem Austrieb ist. Zimmerbonsai zum Beispiel kann man auch April noch umtopfen, wenn man jetzt einen Zimmerbonsai hat. Das geht auch. Und ja, eine Ausnahme gibt es, was ich zum Beispiel auch im August, September umtopfen würde. Das sind zum Beispiel Kiefern. Bei Kiefern ist das so, die kann man auch super im Herbst umtopfen, weil die machen im Herbst, im Oktober, November machen die nochmal richtig Wurzeln. Das ist wirklich Wahnsinn, wenn man das beobachtet. Also die schieben da nochmal richtig Wurzeln im Herbst. Da kann man auch im November oder im Oktober noch umtopfen. Was noch wichtig wäre, was man mit dem Ausgraben zum Beispiel. Ausgraben ist ja auch eigentlich, wenn man es so sieht, ist es ja auch eine Sache, wo man den Baum aus seiner Umgebung rausholt. Ausgraben würde ich jetzt auch noch, also jetzt ist die perfekte Zeit noch, aber auch nicht mehr alles. Also ein Ahorn oder sowas, das ist jetzt schon fast wieder zu spät. Also deswegen, genau, gut. Und da gucken wir uns das heute mal an. Genau, zum Thema ab wann umtopfen wollte ich euch noch ein kleines Beispiel zeigen. Deswegen habe ich euch ein bisschen näher rangeholt. Das ist dann zum Umtopfen ja sowieso. Also hier seht ihr das ist jetzt, im Prinzip ist das jetzt der Wurzelballen von 3 Jahren. Also hier ist jetzt, hier unten in der Mitte ist noch ein bisschen frei, ist noch ein kleines bisschen Substrat, krümelt auch noch von oben raus, aber das ist, weil ich oben meistens dann immer mal wieder eine Schicht auftrage. Aber hier seht ihr, die Wurzeln gehen schon eine ganze Runde rum. Also hier geht es auf jeden Fall schon ein paar Runden rum und hier wird es jetzt echt Zeit zum Umtopfen. Ich zeige euch noch schnell ein Beispiel, bei dem es noch nie so schlimm ist, wo ihr locker noch ein Jahr warten könntet. So. Hier, ihr seht, das krümelt schon raus. Und hier habt ihr die Struktur, also hier ist auf jeden Fall noch genug Platz. Hier unten seht ihr, hier tut sich zwar schon langsam die Schale abbilden, aber da habt ihr noch Platz. Das geht noch, also hier kann man auf jeden Fall noch ein bisschen warten. Gut, da würde ich sagen, tun wir die Forsythie am Umtopfen.
Und nach dem Umtopfen zeige ich euch dann noch, was ich für Substrat verwendet habe. Und ja, dann fangen wir mal an damit. Okay, fangen wir mal an. Gucken wir uns den Baum mal an. So. Gut. Und dadurch, dass der jetzt schon so ein paar Runden gemacht hat, fangen wir als erstes mal an, dass wir als erstes mal die ganzen langen Wurzeln schon mal ein bisschen einkürzen. Das machen wir an 2 Stellen, bevor wir mit dem Auskämmen anfangen. Da haben wir es nämlich ein bisschen einfacher. Da kommt wahrscheinlich schon viel der Wurzelmasse mit. Also hier für so einen kleinen Shoin, das ist ein kleiner Shoin-Baum, für den reicht die kleine Wurzelkralle. Und ihr seht, ich fange jetzt an und tue hier oben langsam die Wurzeln auskämmen. Kann man auch mal so ein bisschen mit der flachen Seite. Das ist überhaupt kein Problem. So. Gut, ihr seht, jetzt habe ich die Oberfläche aufgeraut. Und jetzt fangen wir an, dass wir von den Seiten her gehen. Deswegen war das gut, dass wir uns hier das schon ein bisschen freigeschnitten haben. Ihr könnt auch mal ein bisschen mit den Zacken oder ihr könnt auch mit dem Essstäbchen, könnt ihr hier so ein bisschen anfangen, die Erde ein bisschen aufzulockern. Hier merkt ihr schon, hier kommt schon eine dicke Wurzel schon wieder zum Vorschein. Zack, durch. Wegschneiden. So. Jetzt können wir das hier schön. Hier, ihr seht, was hier für Wurzelmasse zusammenkommt. Das muss alles weg. Das ist alles zu viel. Also werden wir mal schön die Seiten aufkratzen hier. Und ihr werdet schauen, wie lang die Wurzeln sind, die in so einer kleinen Schale wachsen. Hier haben wir eine Wurzel. Die werde ich gleich mal abschneiden, bevor wir die uns noch kaputt reißen hier. So, das ist die. Gut. So. Wenn ihr das soweit habt, könnt ihr erstmal hergehen und könnt erstmal alles, was so locker jetzt ist, könnt ihr das auf jeden Fall abschneiden. Also das stört euch nur beim Umtopfen. So. Weil alles, was schon locker ist, kommt sowieso ab. So. Jetzt geht er her, nehmt den Baum so und kratzt noch hier unten frei. Ihr seht ja, hier unten ist auch noch jede Menge Material drin. So, sehr schön. Genauso wollen wir das haben. Und ihr seht, warum das nötig war, den Baum mal umzutopfen. Also viel mit Platz war hier nicht mehr. So. So, wieder schneiden. So, hier ist es ganz wichtig, wenn ihr dann hier seht, dass hier so eine lange Wurzel ist. Ich weiß nicht, ob ihr das erkennen könnt. Hier ist im Prinzip so eine lange Wurzel und an der langen Wurzel ist noch eine kleine dran. Da gehen wir her und machen das wie bei den Ästen, schneiden die lange Wurzel weg und lassen die kleine stehen. So, hier genauso. Ihr seht, das meiste kommt schon von alleine raus. So. Hier mal eine kleine Seitenwurzel. Und da können wir bei der Wurzel ein bisschen einkürzen. Dann können wir mit der Wurzel ein bisschen zurückkommen. So, hier, die hat auch noch ein paar kleine Seitenwurzeln, kürzen wir auch ein.
Einzig und allein die hier, die hat nur noch eine kleine Wurzel dran, ihr seht es. Also kommt sie weg. Es ist sowieso, früher oder später müssen wir die Wurzeln sowieso ein bisschen einkürzen. Aber das sollte auf jeden Fall schon mal ausreichen. Jetzt gucken wir mal hier, wie das hier aussieht, ob man hier noch irgendwelche kreuzenden Wurzeln findet. Das ist auch ganz wichtig. Wenn irgendwo eine Wurzel ist, die über die andere drüber wächst, das bringt euch nur Ärger. Hier zum Beispiel haben wir ein schönes Beispiel. Und zwar seht ihr das, wir haben hier zwei Wurzeln. Wir haben hier eine hier und eine hier. Und jetzt muss ich noch gucken, wo die andere Wurzel hingeht. Gut, die geht auch hier runter, also es ist eigentlich im Prinzip genau das gleiche. Also nehmen wir uns die Wurzel, die zu weit oben liegt, nehmen wir weg. Und ihr seht, die behalten wir uns. So. Und so muss man das immer wieder mal beim Umtopfen dann machen. Hier sind jetzt noch hunderte von kleinen Wurzeln, die lasse ich aber alle in Ruhe, die sind dann fürs nächste Jahr dann. Und hier habt ihr schon eine Sache, hier seht ihr eine Sache, hier ist eine schöne Wurzel, die kommt von hier. Jetzt muss ich nur gucken, manchmal sind auch Wurzeln, wenn ihr dann mit einem Essstäbchen schon rumkratzt, dann seht ihr dann schon, dass die Wurzeln meistens schon tot sind. Und die dicke Wurzel hier, ja gut, hier hängt schon ziemlich viel dran. Wir müssen jetzt dann die rechte Seite der Wurzel noch freilegen, um mal zu gucken, wie weit wir die wegmachen können und was die jetzt noch wert ist, die Wurzel. Also ob die jetzt wirklich alt ist und da hängt noch ein, zwei Wurzeln dran. So, im Prinzip so. Ich hoffe, ihr könnt das alles so erkennen. Hier ist im Prinzip, ihr seht, es kommt hier eine Wurzel. Und das ist für mich ein gutes Zeichen. Also wir gehen her und kürzen die Wurzel ein. Seht ihr? Und wenn wir jetzt hier mal weitergehen, also die ist auf jeden Fall super, die Wurzel. Und wenn wir jetzt hier mal weitergehen und gucken, was wir hier noch so haben. So, und dann seht ihr, hier entwickeln sich auch noch ganz viele kleine. Wir lassen die dieses Jahr aber noch dran. Wir machen die dann nächstes Jahr, machen wir sie dann ab und dann haben sich die Wurzeln hier so weit entwickelt. Und so machen wir das immer wieder. Die alten Wurzeln weg und die jungen Wurzeln tun wir uns ranziehen. So, okay, ja gut. Hier ist noch eine relativ alte, aber die ist eigentlich relativ schön. Die will ich ungern wegschneiden, weil das gibt ein schönes Bild. Die kann man dann entfernen, wenn dann hier solche Wurzeln dann mal ein bisschen stärker sind oder die Wurzeln, die hier drunter kommen. Ja, hier ist schon eine kleine. Dann können wir die ein kleines bisschen einkürzen hier. Na, komm her hier. So, gut. So. Und schon haben wir das Ganze wieder schön kompakt. Ein bisschen lockere Erde ist im Inneren doch noch gewesen, aber es war auf jeden Fall jetzt mal an der Zeit. Und man will ja auch wissen, was seine Wurzeln machen und man will ja die Wurzeln auch weiterentwickeln. Deswegen ist es irgendwann auch mal Zeit. Gut, dann mache ich schnell ein bisschen sauber und dann sehen wir uns zum Einpflanzen wieder. So, kommen wir zum Eintopfen. Bevor wir eintopfen, will ich euch noch schnell zeigen, was ich für Erde verwende. Das hatte ich euch ja versprochen. So. Im Prinzip, das ist so 4 Bestandteile meiner Mischung, die ich verwende. Also wir haben zum einen das Akadama. Das kann man sich in verschiedenen Körnungen dann sieben, wie man das möchte. Für Shoei nehme ich immer ein bisschen kleineres. Dann haben wir das sogenannte Lechuza. Das ist diese Mischung aus Bims, Zeolit und Lava. Dann habe ich immer dass es ein bisschen die größeren Schalen ein bisschen leichter werden, habe ich immer Perlit. Das ist auch so ein vulkanisches, ist ganz leicht und luftig, also das ist wirklich top. Und dann habe ich immer noch in meiner Erde bei den Laubbäumen immer ein bisschen Humus mit drin. Also das könnt ihr variieren, wie ihr das wollt. Das ist auf jeden Fall so die Mischung, die ich nehme. Und damit fahre ich eigentlich relativ gut. So,
okay. Grundsätzlich ist es so, die Bäume, in welche Schale ihr die Bäume reinsetzt, das ist euch überlassen. Also bei mir ist das jetzt so, bei mir muss die Vorsüze jetzt nie größer werden. Das soll eine kleine Show-In-Vorsüze bleiben, deswegen bleibt die auch in der Schale. Die muss jetzt nicht mal Tonnen von Zuwachs machen. Das brauche ich alles nie. Deswegen immer, wenn ihr Zuwachs wollt, großes Gefäß. Wenn ihr die Blätter klein halten wollt und ihr sagt, okay, ihr seid mit dem Baum so zufrieden mit der Entwicklung der Krone und alles, dann könnt ihr auch ein kleines Gefäß nehmen. Also das richtet sich dann aber auch dann, wenn ihr ein kleineres Gefäß habt, müsst ihr öfter umtopfen. Wenn ihr jetzt die Pflanze in ein großes Gefäß pflanzt, dann könnt ihr die 3-4 Jahre drin lassen. Also es geht ohne Probleme. So, okay. Also bei mir ist das jetzt so, beim Eintopfen in Schalen, ich mache das grundsätzlich so. Also bei mir ist der Show-In und auch der große Baum sind bei mir alle in die Schale reingedrahtet. Also das könnt ihr machen, wie ihr wollt. Ihr könnt das auch nie machen, aber ich muss euch ganz ehrlich sagen, ich mache das immer. Ich habe jetzt hier bei der Schale leider nur ein Abzugsloch, deswegen nutze ich mir immer hier so einen Draht zur Hilfe. Der Draht, der ist dazu da, wenn ihr dann die Bäume spannt, weil wenn ihr jetzt den Baum anspannen würdet, würdet ihr das Netz quasi mitziehen. Also da würde das Plastinetz kaputt gehen. Und so kann das Plastinetz nie kaputt gehen, also nehmt ihr den Draht. So, gut. Da habe ich schon vorbereitet eine kleine Grundschicht aus Akadama. Aus grobkörnigen Akadama. Das ist so ein bisschen als Drainage. So. Und dann das normale Substrat. So. Was noch wichtig ist, wenn ihr das Substrat benutzt, wenn ihr fertig gemischtes Substrat benutzt, dann braucht das nicht mehr aussieben, dann machen das meistens die Händler, wo ihr das kauft schon. Aber wenn ihr jetzt euch die Zuschlagstoffe selber zusammenmischt, dann tut er ein bisschen aussieben. Der Staub, der sich jetzt hier entwickelt, das ist einfach von dem Perlit. Der hat auch so ein bisschen Staub, aber der ist nicht so schlimm. Also Akadama-Staub wäre schlimmer. Und noch schlimmer ist Granuma, das ist die Azalenerde. Die ist auch wirklich so, die verklumpt dann ziemlich. Also das gibt dann ziemlich... So, jetzt gucken wir mal. Jetzt mal die richtige Seite erwischen hier. Ja, okay. So, jetzt kommen wir nochmal zu dem Punkt, wie ihr den Baum in der Schale positioniert. Im Prinzip ist es so, bei rechteckigen Schalen gibt es immer eine Regel. Das ist so eine alte Regel, die sagt, die Mitte gehört nie dem Baum. Also der Baum kommt nie in die Mitte. Ihr seht das jetzt zum Beispiel. Entweder ihr setzt den Baum ein bisschen nach links versetzt oder ihr setzt den Baum nach rechts versetzt. Das ist auf jeden Fall, das ist euch frei überlassen. Bei runden Schalen darf er in der Mitte stehen, aber bei eckigen oder rechteckigen Schalen, dann sollte der Baum immer außerhalb der Mitte stehen. Das seht ihr jetzt hier ganz gut, das macht er. Deswegen kann er so stehen bleiben. Ihr müsst dann bloß immer ein bisschen gucken mit der Krone. Wenn ihr jetzt hier ein bisschen eine ausladende Krone habt nach links, dann setzt dann halt nach rechts, dass die Krone dann halbwegs in der Schale bleibt. Also die Krone kann schon ein bisschen drüber gehen, das ist ja auch gewollt. Aber nie, dass er jetzt den Baum voll links an die Kante setzt, das muss nie sein. Gut, dann tun wir den mal so, würde ich sagen, einpflanzen. Was ich immer früher für einen Fehler gemacht habe, den sage ich euch auch gleich noch. Wenn ihr einen Baum einpflanzt, guckt nie bloß nach vorne, sondern macht auch mal ein bisschen den Rundumblick. Weil mir ist ganz oft passiert, entweder habe ich ihn zu weit gekippt oder zu weit nach hinten fallen lassen. Macht mal den Rundumblick und guckt mal. Ja, das kann man eigentlich so lassen. Gut. Dann füllen wir mal das Substrat auf. So. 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 Und jetzt komme ich noch zu einem für mich wichtigen Punkt. Das hatte ich euch gesagt, meine Bäume waren alle reingedrahtet, aber ich mache den Draht nie über die Drähte nie über den Wurzelballen, sondern ich nehme mir immer solche Sachen zur Hilfe hier. Das sind jetzt zwei solche Stahlbänder
kleine Stahlstücken hier von irgendeinem Draht. Also das ist so, das lässt sich schwer biegen, aber das ist ideal. Das nehme ich dazu und setze das so auf die Erdoberfläche auf. So. Und dann kann man hergehen, was immer ganz wichtig ist, wenn ihr den Baum jetzt reingestellt habt und das Substrat aufgefüllt habt, der steht noch lange nie fest. Deswegen nehmt ihr jetzt die Drähte. Ich habe immer die Kunst, ich schneide immer die Drähte grundsätzlich zu lang ab, aber wahrscheinlich habe ich einfach noch zu viel Geld. Keine Ahnung, also das ist auf jeden Fall bei mir so eine kleine Krankheit. Aber naja, das kann man ja alles noch verwenden. So. Gut, andere Seite. Wie gesagt, ganz wichtig, Baum wieder festhalten. Draht, Draht, zack. So. Die Enden abschneiden, das zeige ich euch auch gleich warum. So. So, jetzt gehen wir im Prinzip her. Man kann dazu so eine sogenannte Chin-Zange nehmen. Ich habe jetzt hier so eine normale Zange. Das geht auch, muss man nicht immer das teure Zeug. Und jetzt geht man her und kann durch Drehen jetzt hier den Draht festziehen. In meiner Stelle hier habe ich jetzt einen 1,5 mm Draht. Da müsst ihr ein bisschen aufpassen, den dürft ihr nicht ganz so doll ziehen, weil der würde dann irgendwann reißen. Also das merkt ihr dann schon. So. Die andere Seite. Das ist nämlich ganz blöd. Wenn man bei größeren Bäumen würde ich euch immer 2,5 oder 2 mm Draht empfehlen, weil wenn der Draht reißt, das ist ganz blöd, weil dann habt ihr den Baum in der Schale und dann fangt er wieder an, ruppt wieder den Baum raus, weil ihr kriegt die Drähte nie so durchgefädelt. Das funktioniert echt schwierig. Das geht nicht so gut. So, jetzt können wir mal gucken. Ja. So ist das für ein Show-In schon okay. Also ein bisschen wackeln tut er immer. Das kann man einfach nicht verhindern. Wir gehen jetzt bei jedem Draht, kann man immer noch mal hergehen. Und wenn man den noch ein bisschen fester drehen will, muss man ziehen. Zieht ihr so, seht ihr. Und dann kommt noch mal ein Stück. Dann macht er noch mal eine Umdrehung. So. Andere Seite. Ziehen. Ah, da geht schon immer viel. So, eine Umdrehung. Gut. Die Enden werden abgeschnitten. Zack. Runtergebogen. So. Zack. Runtergebogen. So. Jetzt habt ihr den Baum reingedrahtet. Jetzt kann hier nichts mehr passieren. Und jetzt geht man her und tut mit den Essstäbchen die Erde noch schön. Wichtig ist da, ihr habt zwar den Baum reingedrahtet, aber haltet den Baum immer mit einer Hand fest. Immer mit einer Hand festhalten und dann wird der Baum reingedrahtet. Wird der Baum, die Erde schön eingestampft hier. So, dass ihr alle Hohlräume schön füllt. So, jetzt haben wir hier den Bonsai-Besen. Da kann man jetzt hergehen, kann das alles noch ein bisschen sauber machen. So, okay. So, das wären im Prinzip die Arbeiten mit dem Umtopfen. Jetzt habe ich noch zwei Sachen zur Nachsorge. Wenn ihr jetzt den Baum umgetopft habt, frisch, dann tut mir einen Gefallen, stellt die Bäume, die ihr frisch umgetopft habt, frostfrei. Also das ist ganz wichtig, denn die feinen Wurzeln, die ihr jetzt habt, ihr jetzt die Wurzeln geschnitten und die feinen Wurzeln, die würden dann wirklich kaputt gehen, wenn da jetzt ein Frost drüber gehen würde. Das Gießen ist klar. Gießen nach dem Umtopfen so lange, bis aus der Schalenunterkante, aus dem Abzugsloch nur noch sauberes Wasser rauskommt. Das ist ganz wichtig.
So, und dann kommen wir noch zu einem Punkt, Düngen. Düngen würde ich dem Baum erstmal noch nie. Beim Düngen, mit dem Düngen warten wir, bis die ersten Blätter wirklich ganz reif sind. Also bis die ersten Triebe sich wirklich entwickelt haben, dann würde ich anfangen mit Düngen. Also das ist auf jeden Fall wichtig. Das wären noch die Sachen. So, und falls ich jetzt noch irgendwas vergessen habe oder ihr sagt, ihr habt noch irgendwas oder eine Frage oder jemand hat was zu ergänzen, wo ich was vergessen habe, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Mal gucken, als nächstes Thema, ich wollte noch einen Baum schneiden. Es ist jetzt zwar schon eigentlich zu spät, aber dann habt ihr alles zusammen. Wenn ihr jetzt mal in die Playlist dann guckt, da sind alle Videos da. Hey, wie kann man so einen Bonsai schneiden? Was ist wichtig, wenn man so einen Baum schneidet? Und deswegen würde ich sagen, machen wir als nächstes Thema noch Bonsai schneiden. Und dann gucken wir mal weiter. Gut, das soll es für heute gewesen sein. Ich freue mich immer, wenn ihr dabei seid. Schreibt ganz viele Kommentare. Ich versuche es so schnell wie möglich zu beantworten und dann hören wir uns einfach im nächsten Video. Ciao!